Also Musik mache ich schon seit meinem 6. oder 7. Lebensjahr. Damals hat das angefangen mit so einer alten Bontempi Heimorgel, die meinem Vater gehört hat. Da habe ich als Kind immer so wahllos drauf rumgeklimpert. Irgendwann haben meine Eltern gedacht, ich hätte vielleicht Talent, Musik zu machen. Dann wurde ich in eine Keyboard-Schule gesteckt und ja, es hat sich ganz gut entwickelt. Ich habe relativ schnell Fortschritte gemacht. Und so kam es, dass ich dann mit 13 eine Klavierausbildung angefangen habe und es kam immer mehr dazu. Ich hatte mein erstes Studio mit 14, habe dann auch Gitarre gelernt. Inzwischen spiele ich auch Bass, Mandoline und irgendwie immer das, was fehlt, Blues Harp. Und ja, jetzt habe ich Musik studiert, bin damit fertig und lebe halt von der Musik. Also seit ich 6 bin, ist es immer gut weitergegangen. Ich bin in Köln groß geworden, in Ehrenfeld, wohne seit dem ersten Tag in dem gleichen Haus, wo ich nach wie vor noch zu Hause bin. Und komme aus einer urkölschen Familie, da wird nur Kölsch gesprochen. Und deswegen hat es sich so entwickelt, dass ich Kölsch erzogen wurde und gar keine andere Sprache konnte. Ich weiß noch genau, als ich in die Grundschule kam, musste ich erstmal Hochdeutsch lernen, weil ich das einfach vorher nie gebraucht habe. Und das war immer sehr amüsant. Heute, wo ich selbst sehr viele Grundschulkinder habe, finde ich das auch immer witzig, wenn da so Kleine kommen, wo man merkt, die kommen auch aus kölschen Haushalten. Da fühle ich mich immer sehr schnell zurück an meine Kindheit erinnert. Aber so kam ich zur kölschen Musik und habe dann mit 13, 14 angefangen, auch die ersten Lieder zu schreiben. Und weil ich halt Kölsch denke und auch Kölsch fühle, war das logisch, dass ich auch auf Kölsch geschrieben habe. Also da käme keine andere Sprache irgendwie mir in den Sinn. Hochdeutsche Songs habe ich mal versucht zu schreiben. Ich habe mal ein, zwei aufgenommen. Das Problem im Hochdeutschen ist, man muss unheimlich gute Texte schreiben. Das können, glaube ich, also meiner Meinung nach nur ganz wenige Leute. Westernhagen, Grönemeyer, Wolf Mahn vielleicht. Aber hochdeutsche Texte klingen ganz schnell total kitschig und wenn ich dann auch noch dazu singe, meine Stimme passt einfach überhaupt nicht zum Hochdeutschen. Das klingt direkt nach billigem Schlager. Und da habe ich halt keinen Bock drauf. Deswegen kommt Hochdeutsch für mich eigentlich erstmal nicht in Frage, vielleicht mal später irgendwann, aber das ist jetzt überhaupt nicht auf der Tagesordnung eigentlich. Die neue Platte Jessanük und Morje, die ist die ruhigste Platte, die ich bisher gemacht habe. Die ist melancholisch, teilweise pessimistisch, aber auf der anderen Seite auch ein bisschen mutmachend. Ist also sehr facettenreich geworden. Es gibt 11 neue Titel darauf und das ist ein Unplugged-Album. Ich habe da alles selbst gespielt, bis auf die Geige, die auch live immer dabei ist. Habe ich tatsächlich jedes Instrument selbst eingespielt, ohne Synthesizer, ohne irgendwelche technischen Feinheiten. Den ganzen Kram brauche ich dafür, für diese Art Musik einfach nicht. Dadurch ist sie ein bisschen rau geworden und wenn jemand Fehler sucht, wird er sie mit Sicherheit auch finden, aber das ist mir ziemlich egal. Dafür ist es nicht so eine aalglatte Produktion, die, ich sag mal, jeder irgendwie mit so einem Aldi-Computer und Software zum Selbst zusammenbauen machen kann. Also die Platte ist authentisch, die ist meiner Meinung nach somit das Beste, was ich bisher gemacht habe. Ich bin dieses Jahr extrem viel unterwegs mit Kölscher Musik. Nicht nur mit meinen Songs, sondern auch mit Mitsingkonzerten. Die kann man sich so vorstellen, die Leute kriegen so Texthefte und können die Lieder dann mitsingen. Ähm, Da spiele ich aber in diesen Mitsing-Konzerten auch immer mehr eigene Songs. Und diese Tournee geht dieses Jahr bis hin nach Peking, bis nach New York. Und ich bin in Deutschland auch super viel unterwegs, in den großen Städten, Berlin, Hamburg, München, Stuttgart und so weiter. Und aber auch auf kleinen Dörfern hier im Rheinland und im Umkreis. Und das Interessante ist, dass tatsächlich überall diese Kölsche Musik gehört wird und dass es überall einen Markt dafür gibt. Das heißt, die Leute kommen dahin, gerade in Hamburg, wo beispielsweise jetzt wo es einmal im Jahr oder vielleicht zweimal im Jahr Kölsch Musik live gibt, ist das natürlich dann ein Renner und da kommen regelmäßig so an die 300 Leute hin, weil die es einfach cool finden. Und so ist das in vielen anderen Städten auch und das entwickelt sich wirklich ganz gut. Es gibt auf jeden Fall Menschen, die mich nach wie vor immens inspirieren. Der Vorbildbegriff ist da vielleicht nicht so der richtige. Also ich will nicht sein, wie jemand ist und ich will auch keinen imitieren. Aber wenn ich irgendwie den einflussreichsten für meine Texte oder Songs nennen müsste, wäre das natürlich mit Abstand Wolfgang Niedering, Sänger von BAP.
Und das hört man in den Texten auch. 96 bin ich auf Bab aufmerksam geworden, die erste Platte gehört und hat es Klick gemacht im Kopf und habe ich gemerkt, es gibt auch noch andere Kölsche Musik als die Karnevalsmusik, die natürlich auch, die ich in keinster Weise abwerten will. Und also Wolfgang Niedecken ist da ganz wichtig und wenn man sich ein bisschen mit Niedecken befasst, kommt man ganz schnell auch auf Bob Dylan und die Stones und so die ganzen Helden der 60er Jahre sind auch für mich enorm wichtig. Also da bin ich ein bisschen zu altmodisch für mein Alter eigentlich. Tja, wenn ich schon mal die Gelegenheit habe, dann kann ich mich eigentlich nur bei meinen ganzen Zuhörern bedanken. Das Leben, was ich führe als Berufsmusiker, das ist ja was, wo viele von träumen. Ich habe es irgendwie, bin ich auf einem guten Weg dahin und ich kann mich eigentlich nur bedanken bei den ganzen Leuten, die zu den Konzerten kommen, die sich die Platten anhören, die sich vielleicht auch mit den Texten auseinandersetzen und da wirklich viel Zeit rein investieren und sich das wirklich mal in Ruhe anhören und so. Letztlich sind die Leute auch der Motor. Für die, die es hören wollen, mache ich die Musik und wenn es denen gefällt, ist das eigentlich das Beste, was mir passieren kann. Wenn die dann noch zu Konzerten kommen, bin ich der glücklichste Mensch.